Pass auf, das kommt mir e gute Idee. Wir waren noch nicht im Billardzimmer. Vielleicht sollt ma mol do nochschauen. Es sei denn, wie kommen do überhaupt rein? Gut, dann noch weiter spielen, gell? Ist der da hinten? Pass auf, da ist das Billardzimmer. Hey, da schau her. En garde, Inspektor. Oh, Gentlemen, Sie wollen eine Partie wagen? Das ist ja fantastisch. Und, Inspektor, wollen wir uns um diese reizende Dame duellieren? Die können wir uns teilen, ah. Jetzt möcht er unbedingt Billard spielen. Ja gut, dann hauen wir ihn halt über den Tisch. Ich nehme die Herausforderung an. Kämpfen Sie, Gentlemen! Die Dame setzt für den Sieger einen Preis aus. Ach, ich muss jetzt leider gehen. Was ist denn, du Billard spielen? Scheiße. Wie geht denn das? Oh, wunderbar. Seht ihr das? Warum hat er mit der Kugel geschossen? Pass auf, da unten seh ich. Seht ihr das? Das ist aber komisch Billard, oder? Die sind alle gleich. Ja, seht ihr, er rammt eh schon ab. Ich glaub, das wird eine relativ kurze Partie. Das ist eine komische Variante, oder? Darf da jeder alles reinschießen, oder was? Pass auf. Halt, wir müssen eine Kugel treffen, gell? War gar nicht so verkehrt. Jetzt, wenn ich ungefähr da her schieß und die bisschen links anschneid, dann kann die da hinten rechts rum reinfliegen. So ungefähr, oder? Oder machen wir so? Pass auf, bisschen drauf bleiben. Ja. Hat ja wunderbar hingehaut. Schau her, wie der trifft. Scharfschütze. Was hat der? 7 Punkte schon. Ich hab was, minus 1. Scheiße. Was mach ich denn jetzt? Mit der Kugel schießen. Oh, schau her. Ganz knapp, gell? Verloren hab ich, ja, wunderbar. Und wie wäre es mit noch einer Runde? Nein, lieber nicht, weil sonst haut er einen Schläger um mich. Nein, danke. Sonst bin ich letztendlich der Mörder. Wenn ich die Billardpartie gegen Simonet gewinne, winkt mir Olgas Tuch als Siegertrophäe. Ja und? Was möcht ich mit ihrem Dichi? So, was gibt's da? Was tut er denn jetzt? Was? Jetzt tut der Dart spielen, ich hab gar kei Lust drauf. Ihre Punkte, 38. Da spiel ich gegen den Simon net. Warum? Ja, gibt's denn do net mehr, oder wie? Ich bin ja eigentlich mehr auf der Suche nach irgendwas. Und wie wäre es mit noch einer Runde? Noch eine Runde. Soll ich noch eine spielen, oder wie? Legen wir los. Wahrscheinlich werde ich wieder verlieren. Aber ich glaub, das Tuch kann eigentlich nützlich sein. Mehr oder weniger. Ach so, ich kann jede Kugel anwählen. Das is ja lustig. Das sollt ich doch treffen, oder? Normal. Ja gut, oder net. Und der hat schon wieder drei Punkte. Ich krieg die Kugel net rein. Das Loch is klar. Eindeutig. Pass auf. Das muss doch mal möglich sein, oder? Dass ich e Kugel reinkrieg. Ja, schaut schwerer aus, als wie man meint. Pass auf, jetzt aber, oder? Den erst. Oder net? Gibt's ja net, oder? Ich triff nix. Ja, zum Glück aa net. Pass auf, ich nemm mal die da. Das is gar net so leicht, da reinzukommen. Wieder net. Immer ganz knapp. Gut, wenn ich's net schaff, dann werd ich das wahrscheinlich offline machen. Weil sonst zieht sich das ewig lang dahin, gell? Weil der andere immer fleißig trifft und ich triff gar nix. Jetzt liegen die alle so saudumm. Jetzt, wenn ich die da anschneid, dann kriegst du normal en kleinen Drall, dass der vorne links oben reinknallt. Normalerweise. So aber net. Pass auf, nehmen wir mal ungefähr da. Jawohl, seht das. Wenigstens eine. Oida. Ja gut, die wird net reingegangen. Was hat der gemacht? Er hat die ausgeschossen, gell? Ball vom Tisch. Jetzt hat er Minus gekriegt. Hey. Scheiße. Jetzt hab ich gemeint, der geht rein. Was, Ball vom Tisch? Was is mir das wieder abgezogen worden? Alter. Jetzt is das e blöde Form von Billard. So hab ich schon verloren, oder? Noch nicht? Ich krieg das Ding nicht rein. Ja gut, wir haben wieder verloren. Und wie wäre es mit noch? Nein, danke. Ja, der liegt gleich tot hinter der Couch. Das muss ich wahrscheinlich offline machen, weil sonst zieht sich das ewig lang dahin. Weil ich befürchte, da brauch ich noch mehrere Anläufe. Früher habe ich gerne die Abende am Kaminfeuer verbracht. Ja, da drin gibt's nix. Wir können auch nix mitnehmen. Gehen wir wieder raus. Abgeschlossen. Ich muss irgendwie reinkommen. Ja, ich muss irgendwie da reinkommen, aber ich weiß nicht wie. Hinkus. Den hab ich zuletzt, pass auf, der war ganz oben, gell? Vielleicht sollt man mal mit den Typen reden. Wer denn das? Lust auf einen Drink, Inspektor? Ach, das ist er eh schon. Im Moment nicht, danke. Wie Sie meinen. Aber wie wollen Sie mir dann oben auf der Terrasse Gesellschaft leisten? Was ist passiert? Sie sind ja ganz blass. Die Ärzte sagen, ich hätte Tuberkulose. Frische Luft würde da wohl helfen. Aber ist doch bestimmt Blödsinn, oder? Nun, ich glaube nicht, dass Sie irgendeinen Blödsinn erzählen. Wenn ich ehrlich sein soll, ich habe Angst. Ein Glas Wodka könnte ich jetzt gut gebrauchen. Warum Angst? Diese Krankheit ist doch heutzutage heilbar. Ich weiß nicht. Ich weiß nur, dass ich Wodka trinken will. Ja, das klingt, als wär er abhängig. Lust auf einen Drink? Im Moment nicht, danke. Wie Sie meinen. Was ist passiert? Ach so. Sie sind ja ganz blass. Das Gleiche. Die Ärzte sagen, ich hätte Tuberkulose. Ich mache mich dann mal auf den Weg. Hinkus is am Weg nach oben gewesen. Was macht der im Moment? Shit, hat er uns schon überholt. Jetzt sind wir wieder da rum, ja. Da hinten ist finster. Und da erinnert. Steht der Bahnstock, oder? Da ist er mir. Jetzt hat er das Ding gemacht. Was war denn das? Plakat. Was mach ich denn mit dem Plakat? Plakat. Da war doch Bahnstock drauf gestanden, oder? Jetzt sieht man's nimmer. Vielleicht sollte man mit dem Typ Bahnstock reden. Vielleicht weiß der was drüber. Der ist doch Zauberer. Vielleicht war das so ein Werbeplakat. Typ Bahnstock, wo war der? Der war zuletzt, hab ich ihn vor der Dusche gesehen. Da ist er. Und der Olaf ist auch da. Ja, Inspektor. Ach so, pass auf, Autogramm. Würden Sie mir vielleicht ein Autogramm geben? Einfach als Andenken. Mit Vergnügen, Olaf. Einen Moment. Ja, ich warte. Pass auf, wegen der Unterschrift. Barnstock hat nicht die Hinkos-Nachricht geschrieben. Spielen Sie mit, Inspektor. Das kannst du mal vergessen. Vielleicht später. So, schauen wir mal da vore.